Du stehst vor einer eingestürzten Brücke. Auf der anderen Seite steht dein Partner. Der Streit ist vorbei. Oder schlimmer, es ist still geworden. Ihr seht euch noch, ihr spürt euch vielleicht sogar, aber ihr kommt euch nicht mehr näher. In den letzten Videos haben wir darüber gesprochen, warum Menschen zumachen, warum sie schweigen, warum sie sich schützen. Und vielleicht hast du gemerkt, es ging nie nur um Worte, es ging um Sicherheit. Aber jetzt geht es nicht mehr darum, warum diese Brücke eingestürzt ist. Jetzt geht es um etwas anderes. Darum, ob und wie man sie wieder aufbauen kann. Und nein, ein tut mir leid, trägt dafür oft nicht weit genug. Schön, dass du da bist. Wirklich. Mein Name ist André und ich spreche heute über etwas, das ich selbst gerade lerne, nicht wegzudrücken. Denn dieses Thema geht an einen Punkt, den viele lieber vermeiden. Wir glauben oft, eine gute Beziehung sei eine, in der es keine Brüche gibt, keine Eskalation, keine harten Momente. Aber das ist eine Illusion. Jede Beziehung erlebt Stürme, Missverständnisse, Verletzungen. Der Unterschied ist nicht, ob eine Brücke einstürzt. Der Unterschied ist, ob jemand stehen bleibt und beginnt, sie wieder aufzubauen. Und genau darum geht es heute. Um Repair. Nicht als Technik, nicht als Trick, sondern als Haltung. In der Bibel gibt es einen Satz, der mich hier nicht loslässt. Gott sagt, es ist nicht gut, dass der Mensch allein ist. Nicht schwach, nicht falsch, sondern allein. Das Alleinsein ist nicht der Zustand, für den wir gemacht wurden. Und genau deshalb fühlen sich Brüche in Beziehungen so existenziell an. Nicht nur emotional, sondern im ganzen Körper. Stell dir vor, die Brücke ist gestern eingestürzt. Heute kommst du zurück und sagst, es tut mir leid. Und das mag ehrlich gemeint sein, aber unter deinen Füßen ist immer noch nichts, was trägt. Ein Sorry ist ein Anfang, aber es ist kein Fundament. Wenn ein Nervensystem Gefahr meldet, geht es nicht um Argumente, nicht um Logik. Es geht darum, ob der Körper wieder spüren kann, wir sind sicher. Repair bedeutet nicht, über den Abgrund zu rufen. Repair bedeutet, Stein für Stein wieder etwas Tragfähiges zu bauen. Langsam, bewusst, ohne Eile. Es gibt einen Punkt, an dem Repair beginnt. Nicht beim anderen, nicht beim Verstehen, nicht bei einer Lösung, sondern bei mir. Dort, wo ich stehen bleibe und sage, das hier hatte mit mir zu tun. Nicht, weil ich schlecht bin, nicht, weil ich versagt habe, sondern weil mein Verhalten verletzt hat. Ohne Erklärung, ohne Rechtfertigung. In diesem Moment passiert etwas Entscheidendes. Der andere spürt, ich werde gesehen. Und etwas im Nervensystem kann langsam aus dem Alarm gehen. Und dann kommt ein Teil, den viele vermeiden. Scham. Dieses Gefühl, das sagt, so wollte ich nicht sein. Scham fühlt sich an wie nackter Boden. Und genau deshalb laufen wir oft davor weg. Wir werden laut oder kalt. Aber Repair braucht etwas anderes. Es braucht die Fähigkeit zu bleiben. Zu sagen, ich habe einen Fehler gemacht. Und ich bleibe trotzdem hier. Nicht, um mich klein zu machen, nicht, um mich zu verteidigen, sondern um präsent zu bleiben. Das ist kein Zusammenbruch, das ist Reife. Und dann gibt es diesen Punkt, an dem ich merke, ich kann diese Brücke nicht alleine tragen. Genau hier gebe ich sie Gott ab. Nicht laut, nicht erklärend, ganz still. Nicht damit er sie für mich baut, sondern damit ich nicht aus Angst zu schnell baue. Diese innere Ruhe verändert etwas. Nicht sofort beim anderen, aber in mir. Und das ist oft der Anfang von allem. Repair beginnt nicht im Drama, sondern im Alltag. In kleinen Momenten. Das war gerade unnötig schroff von mir. Lass uns nochmal neu anfangen. Kleine Reparaturen halten Brücken stabil, bevor sie einstürzen. Liebe ist kein Zustand, sie ist Bewegung. Manchmal Rückschritt, manchmal Warten.
aber immer die Entscheidung, nicht wegzugehen, wenn etwas zerbrochen ist. Wenn du magst, schreib mir in die Kommentare, was dir am Repairen schwerfällt. Und wenn du diesen Weg nicht alleine gehen willst, abonniere den Kanal. Aktiviere die Glocke, damit du die nächste Folge nicht verpasst. Bleib dran und gib dich nicht auf. Du schaffst das. Wir gehen diesen Schritt gemeinsam. Und wir sehen uns in der nächsten Folge.